Ahoi Deeri zu The Forest, dem nächsten Game, was ma anfangen. Weil ich mir denk so, ich steh auf Survival Games und ich hab's ja schon gespielt früher, wo's rausgekommen ist. Und ich find einfach, ich hab's jetzt wieder angeschaut mal irgendwo und ich find's einfach so hammer, das Gameplay. Und so hab ich mir gedacht, das spielen wir jetzt, weil's eh scheißegal ist. Vielleicht spielen wir's irgendwann durch, vielleicht auch nicht. Mal schauen. Aber jetzt fangen wir erstmal an. Und zwar Einzelspieler, neues Spiel und auf normal. So, ich hoff, dass es nicht ruckelt. Oh ja, schee. Oh, das ist schee, ja. Aha. Oh, lecker Essen. Irgendwie Brotscheiben mit irgendwas. Was ist das? Oh, für Timmy. Unser kleiner Junge. Ja, ist klar, die haben natürlich auch Survival-Bücher dabei. Weil was sonst? Warte. Hey, Junge! Junge! Steh jetzt auf! Hey, wieder! Ja, wieder klar. Was, ich hab doch gesagt, wach auf. Halt dich halt fest, Mann! Mann, Junge! Boah. Das gibt's ja nicht. Hey. Hey, nicht. Nicht unseren Burm. Alter, der hat Hosen an. Der hat eine Hose an. Alter, der hat eine Hose an gehabt. Krass. Das hab ich noch nie gesehen, dass der Hose angehabt hat. Uff. Alter. Mal schauen. Was ist denn da jetzt los? Oh, jetzt isst man erstmal was, oder? So, wir nehmen alles mit, was da rum ist. Was war denn das? Ach, wie war jetzt das? Ach, da muss ich auf I gehen. Aha. Ach ja, so kann man das. Ah ja. Hallo. Hallo. Muss man das irgendwo anders noch wieder? Ja klar, da wieder anders Zeitung am Klo liegen lassen. Boah, ich glaub, ich muss erstmal, ich muss die Maus, Gameplay. Gibt's irgendwo Maus? Ah, da Steuerung. Maus. Kann ich das so auch? Das ist zu langsam. Wenn das okay, oder? Schon gut, also. So, was ist da noch? Futter, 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 Futter. Oh, eine Axt. Hä? Willst du sagen, dass da jetzt schon einer da ist, oder was? Oder war das was anderes? Gehn mer mal da. Huch, hallo. Bissel was mitnehmen und dann What? So, jetzt auf, ach, Stein. So. So. So, okay, jetzt is schon wurscht, das Blaue. Da war net. Schauen mer mal. Ich hab echt keine Ahnung, wie das da is, wo man is. So. Da unten is das Cockpit. Was irgendwie komisch gelandet is. Aber da kann man irgendwie gleich mal hingehen, wenn mer's eh schon da haben. Und dann suchen mer uns mal e bissel e Gebiet. Da die so, weil ich hoff jetzt mal, dass die so net rumrennen. Jetzt nämlich keine Lust, eigentlich schon da voll die Action zu haben. Ja, da bist du wieder übelst laut, Alter. So. Lichtpistole. Platinen. Oder irgendwas. Irgendwie, da muss e bissel was aufschaufeln. Ich dät jetzt mal da umgehen. Aber gehen mer so um, dass man net. Der is schon so laut beim Einigehen. Da kann doch mal e bissel leiser sein. Sei doch mal leise, Mann. Du möchtest direkt, dass die finden. Hoffentlich haben jetzt okay. Da is e Reh, dann Vögel. Is jetzt wurscht, das. Ich hoff, dass da okay haben. Das war jetzt nämlich echt unpraktisch. Wenn da direkt schon alle wären. Huch, wo is denn da? Ach, das is dies. Ach ja. Irgendwas stimmt doch da net, oder? Meiner Meinung nach. Der kann net einmal leise reingehen. Jetzt einfach so, dass mer da aufgehen. Ich weiß jetzt net, ob da was is für die. Schau jetzt da einfach mal, ob's da irgendwie was gibt herum von denen oder net. Ich hoff jetzt mal net. Ach, da is das. Bin ich net so schwer da sein, oder? denke mal nicht. So. Geh jetzt einfach mal um. Do han fast koi Boim, gell? Do is der Schneeberg. Gehn mer mal in die Richtung. Vielleicht ergibt sich do was Besseres. Lerne die Grundlagen, lerne die Grundlagen. Hä? Was hat's jetzt hinzugefügt? Boah, schaut das komisch aus. Ach ja, ich hab ja auf Deutsch umgestellt, darum is das jetzt do so komisch. Das is aber schon cool. Aber das kannten se mal halt gleich komplett austauschen. Bestiary haben wir nix. Was, das, Hauptsach, das haben se nicht do. Da kann ich's ja gleich auf Englisch lassen. Was is denn das? Ach, ein Waschbär. Ich hab mich verraten. Wenn ich den find, der wo mich da jetzt grad verraten hat. Die Viecher. Okay, kann mich noch nicht. Is wurscht. Sind eh genug da. Wir kappen uns einfach irgendwie da so aussibauen aus dem Ganzen. Aber da sehen se uns. Immer da deren. Was is da? See. Aha. Ah ja, war klar. Hallo? Oh. Wie man so unter Wasser sehen darf, ey. Das war's doch, oder? So, der Razi. Also kann sein, dass die Folge jetzt mal die erste ein bissel länger wird. Also da war ziemlich viel Holz. Also wir könnten uns da so irgendwie was herbauen. Ich weiß, dass das geht, aber nicht wie. Ey, ich muss jetzt einmal kurz wieder auf Englisch umstellen, weil das schaut ja schlimm aus. Ach, warte mal, ich könnte vielleicht direkt Japanese, Español, Italienisch, Türkisch, ah, da war, halt, da war Englisch. Was ist das? Ghost Building. Ah, okay. Farbe. Blau, lila, grün. Ja, ich lass jetzt mal grün, weil mir das irgendwie gefällt. Ups. Und eventuell mach ich da noch leiser, oder? So. Jetzt muss ich da mal nur, tut mir jetzt leid, aber ich muss jetzt ein bissel, hallo? Ach so, ich drück die ganze Zeit auf Continue und denk mir schon so, hä? Grafik, ja, mal Anti-Aliasing auf Medium. Der mal auf Low. Das war mal, oh. Gehen wir da mal auf High. Das lassen wir mal auf dem. Ich hoffe, dass es jetzt nicht zu laut ist, weil ich so wieder mal übertreiben muss, Spiel. Audio. Danke. Da war mal Medium, Medium. SEO. Probier das mal aus. Das tun ma amal an. Keine Ahnung, was jetzt do was bringt. Warum? Wenn ich das jetzt, ich stell das jetzt auf mal auf Anti-Aliasing oder so. Wo war das jetzt? Nehmen wir doch mal Ultra. So. Anti-Aliasing, Medium, High. Shadows, High, Forward Shadows on, bla, High, High, High. Geht da noch was Besseres? High, okay. Und jetzt? Schaut aa anders aus. Ich glaub, an das muss ich mich gewohnen. Was ist das? Ach, das ist Stats, okay. Ausdauer. Fullness, 66 %. Okay. Oh, wir haben schon, entweder hat das jetzt 700 oder 200. Oder 100. Na, 100 ist das. Also 722 haben wir verbrennt. Hä? Wir wegen zwei Ding. Also 2 LBs oder keine Ahnung, was das ist. Okay. Dann gehen wir mal zurück zum Main Index. Custom Building. Custom Foundation, Custom Floor. So, Custom Building 2. Plattform. Hole Cutter. Rock Wall. Okay. Ja, ich denk mir, dass wir als erstes die Foundation brauchen. Denk ich jetzt mal. Oh, das sieht man aber nicht gut. Muss ich doch erstmal jetzt weiß, weil heit ist schon ein bissel, lass ma jetzt einfach weiß. Ich denk, das sieht man vielleicht besser, aber so. Nochmal. Jetzt wart einmal, okay. Jetzt seh ich das wenigstens einmal. So, dort haben wir. Wenn wir da so vier gehen. Da oben. Hallo. Ich möchte nicht runterfallen, danke. Huch. Da muss ich nochmal schauen. Hallo? Warum geht das nicht so, wie ich das möchte? Okay. Wie viel braucht man da? Ja, da steht's eh. 26 Logs braucht man. Okay. Schaut doch ganz nice aus. Jetzt möcht ich mal schauen, was so alles gibt. Gehen wir mal im Main Index. Basic of Survival. Shelter, Fire, Essen, Blaubeeren. Healing Poison. Also schwarze Beeren net essen. Dann gehn mer mal do rein. Basic Fire, Standing Fire, Fire Pit, Bonfire, Shelter. Okay. Aha. Rack, Explosive Solar, Armor Rack, Bone Basket, Custom Building. Wo mer vorher schauen. Sap Collector, den hab ich gar net gesehen. Climbing Rope. Zipline, ach, wie cool. Tree Zipline. Das is natürlich auch cool. Baum zu Baum, was is das? Ach, a Kran. Ach, wie cool. Das natürlich auch immer. Holzbank, Bett, Stuhl. Ich frag mich, was der Stuhl is. Table. Fireplace, ach, wie cool. Das gefällt mir. Oh Mann. Couch. Side Table. Deer Skin, einfach so Rabbit Skin. Decorative Head Trophy. Weapon Trophy, Weapon Display, Weapon Trophy. Decorative Skull. Wall Planter, okay. Bone Kronleuchter, Bilderrahmen, Stick, Bilderrahmen, Falle, Trap, bla bla, das sind die Traps, okay. Dock Items, Large, oh. Und da hat er viel Blut schon drin, obwohl wir noch nicht mal eins gebaut haben. Set up camp. Oh, hungry. So, dann würd ich sagen, wir machen mal. Is überhaupt net übertrieben laut. Okay. Oh, wie viel Sperrwasser haben wir? Und das bloß drei Logs jetzt. Genau. Ich glaub, dass das da nämlich noch nicht so wirklich ausgereift ist, das Ding da. Also der See. So, dann braucht man, das da braucht man. Da, die gehen irgendwie da her, der war mal runter dran. Sieben Logs braucht man da dafür. Boah, hey, das ist so laut. Müssen wir jetzt noch einen Baum fällen. Hoff, dass wir das schaffen, ohne dass da gleich irgendwas kommt. Okay, jetzt brauchen wir bloß noch Sticks. Zwo Sticks braucht ma. Oh, es tut mir echt leid, dass es so dunkel is. Sticks. Sticks. Jawohl. Schnell. Huch. Mei, jetzt hab ich den vollgerammt. Oh, jetzt könne ma schon speichern. R. Ach, wie cool. Kann jetzt die Farb von dem aa auswählen. Ja, mal schlafen, oder? Ah, neuer Tag, neues Glück. Okay. So. So, so, so. Learn the basic. Ja, ich hab's doch schon gelesen. Ich möcht mir jetzt nur Step 2. Fire. Mache ma uns mal so a kleines Fire noch hier. Mache ma vielleicht da so her, oder? Zwischen die Stoine. Zwo Stiggis braucht ma noch. Zwo Stiggis. Das is a Stick. Stick, Stick, Stick. Da hat überall Sticker rumliegen. Aber die mag er net. Sticky, Stick, Stick, Stick. Okay. So, jetzt haben ma da Fire. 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 Mit dem feiern. Was? New item added to, hä? Was? Find and cook food. Ah, okay. So, Step 3. Die tät ich gern anpflanzen irgendwie. Geht normal aa, oder? Schauen wir mal, ob die da irgendwo rumgurken. Schaut aber net so aus. So. Dann, ne? Drehen wir jetzt langsam anfangen, ein bissel zu fällen. Für da hinten. Aber das meiste werd ich wahrscheinlich so ein bissel offline dahin machen. Oder vielleicht dann, je nachdem, wie ich halt Zeit hab. Heit eventuell im Stream. Oh, das schaut schon gleich viel besser, schaut das gleich aus. Das is eigentlich grad. Fast, gell? Fast komplett grad. Da is ja eh ein einzelner Baum. Gehen wir den mal weg. Bam, bam, bam. Tree sap collected, okay. Huch. Das net mehr. Dass da bloß drei Dinger rauskommen. Kann doch gar net sein. Ich hab gemeint gehabt, die Dinger da, die kann man auch noch so. Was kann man da noch machen? Oh, die Axt is schon super, ey. Okay, und jetzt? Ah, jetzt is er weg. Okay. Ich weiß nicht, ob das dann schneller respawnt oder so. Keine Ahnung. Aber ich muss mal so um Essen kümmern. Wie schaut's aus, was hammer da? Raw edible small. Cook on a fire to eat, okay. Im Ohren Riegel oder was? Muss mal kurz mal in Stats reinschauen. Stats. Hammer schon 444 verbrennt. Machen wir jetzt Feier an und dann, also wenn's geht. Guck. So. Dann wir mal da warten, bis das fertig ist. Da brauchen wir jetzt was zum Essen. Müssen wir uns langsam um Essen kümmern, irgendwie mal. Ich glaub, bevor ich da hinten jetzt weitermache, gehen wir erstmal um Essen. Weil das ist echt zu wenig. Kann ich eigentlich? Ich mag grad, ich hab irgendwo gesehen grad. Ach, cool. Okay. Da eigentlich irgendwo Viecher? Viecher, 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 Viecher. Und in die Hosen. Ha! Ich hab die. Jawohl. Die müssen wir schon mitnehmen. Inventar. Speer. Hey, ich hab die da erwischt grad. Ha. Gut. Ich glaub, damit haben wir erstmal unser Essen wieder geregelt. So. Dann haben wir Essen und erstmal unser ersten Unterschlupf da so hinbaut, mehr oder weniger. Guck. Gehen wir runter und dann werden wir noch gleich speichern. Und dann müsste das auch wieder passen. Dann haben wir jetzt eine schöne 35 Minuten Folge, sowas. In Zukunft werden es dann so 20, 25 Minuten, je nachdem. Kann auch sein, dass es länger wird. Ist ja dann eh schon wurscht. Aber irgendwie um den Dreh. 20 bis 30 Minuten, würd ich jetzt mal so pauschal sagen. Ja, jetzt halt. Ja. Ah, jetzt. Ja, schee, das abgefuckte Wasser da drin, gell? Das ist wieder in der Animation. Ja, jetzt haben wir voll mit Wasser. Okay. Dann machen wir mal. Oh, wieder. Wo ist denn der? Der Frosch. Der tut mir ins Ohr, als tät er auf mir drauf sitzen. So laut ist der. So, dann mal speichern. Dann mal das überschreiben, weil das sowieso, das ist das, was schon vor 100 Jahren einmal gibt. Gut. So, wie schaut's jetzt aus mit den Stats? Steady Stats. 900 gegessen, 563 verbrennt. Okay. Gut, was steht da drin? Find and cook food. Okay. Ah, okay. Iguana Lizard. Varanus varius. Okay. Real TV star's wife died. Hey, is das net der Termin? This book contains instructions to build the tools and items you need to survive alone in the wilderness. Klar, un jetzt fangt's zum Ringe an. Un jetzt werden wir den einer Ding da noch hinbringen. Un dann is für die Aufnahme erstmal vorbei. Un dann geht's eventuell, wahrscheinlich alle 2 Tage weiter. Also Montag, Mittwoch, Freitag. Un dann halt in die Streams kann man ja dann nur so weiterfarmen un so ein bissel, wenn wir irgendwas Größeres bauen. Weil wir hätten gern mal den Kran da bauen. Ja, oder irgendwo is. Was da irgendwo? Ups. Utility 1. Ach, das sind Utilities, okay. Den tät ich schon gern mal bauen. Un die da, die find ich so hammer. Okay, gut. Also dann, bis übermorgen. Viel Spaß bei den anderen Videos. Astroneer kommt jetzt ja jeden Tag. Also, ciao.